So, wir machen unseren Bock, weil die Säge doch ein bisschen stumpf war. Ganz einfach, man sägt ein bisschen ein. Sag du was, Steinsäge, komme ich da nicht raus. Wenn der Schraubenzieher reinklemmt, ein bisschen höher, dass du die Kette unten noch durchziehen kannst und jetzt wird gefeilt, dass es scharf ist. So, nach dem Schleifen testen wir die Kette nochmal. Oder was sagt nach dem Feilen? Wenn wir auf die Füße aufpassen, einwandfrei passt. Oh, das ist